Jeden Tag habe ich bisher den Abenteuerrauch verwendet und in diesem Video werde ich wieder ein paar kleine Highlights zeigen. Mit etwas Glück ist ein legendärer Galarvogel dabei. Sehen wir uns die Sache mal an. Dedenne, Voltilam, Duodino, gar nicht so verkehrt. Wow, einfach mal ein wildes Garados. Das nehmen wir natürlich mit. Ein Hippo, alles klar. Ich laufe jetzt mal Richtung Stadtpark. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich habe da so eine Eingebung, dass da gleich etwas auftauchen wird. Und kommt es? Das ist ein Lampi. Nein, da muss was erscheinen. Ich habe es im Gefühl. Achtung, haltet euch fest. Und es ist tatsächlich ein Galar Arctos aufgetaucht, mitten im Stadtpark. Jetzt muss ich mich bemühen. Diesmal will ich es fangen. Wow, seht euch dieses anmutige Pokémon an. Und dann erst die Animation. Verliebt. Da würde ich mich auch direkt verlieben. Erstmal eine goldene. Das schmeckt. Ich habe irgendwie gerade so ein Déjà-vu. Was bisher geschah. Doch was ist dieses Ehrlicht? Ach du meine Güte. Goodbye, my Loverdoss. Aber jetzt muss ich mich beim Werfen echt besser bemühen. Ich glaube, ich brauche... Willenskraft. Ist alles. Eventuell lag es an der Willenskraft. Merkt euch das. Ich bin mit vollem Willen dabei. Oh nö, wackel doch. Wackel doch. Es wird langsam Zeit, mich zu den Vögeln hier zu äußern. Die Würfe, die ich nun verfehle, sehen schon ganz Deutschland. Früher hieß es Schilling, ja du triffst so fabelhaft. Jetzt bei Arctos hab ich grad mal großartig geschafft. Wie es heute ist, das war nicht mein Wille, ehrlich. Wenn ich so nervös bin, kommen gute Würfe spärlich. Schilling lädt ein Statement hoch und lügt, um seinen Ruf zu retten. Doch er würde eigentlich gern fabelhafte Würfe treffen. Arctos, Zaptos, Labados, alle sind sie weggerannt. Ab sofort bin ich als schlechter Werfer in der Welt bekannt. Arctos? Flüchtete rasant. Zaptos? Hab ich nur kurz gekannt. Labados? Leider durchgebrannt. Arctos, Zaptos, Labados, alle sind sie weggerannt. Cut. Ich brauch ne Pause. Cut. Mach, mach die Musik aus. Arctos, Zaptos, Labados. Alle sind sie weggerannt. Oh cool, ein Wampel. Boop, boop.